Horatio, hier, lieber Prinz, zu eurem Dienst. Es gibt zur Nacht ein Schauspiel vor dem König. Ein Auftritt kommt darin dem Umstand nahe, den ich von meines Vaters Tod dir sagte. Ich bitte dich, wenn du das im Gange siehst, so achte mit der ganzen Kraft der Seele auf meinen Oheim. Wenn die verborgene Schuld bei einer Rede nicht zum Vorschein kommt, so ist ein höllischer Geist in mir gesehen und meine Einbildungen sind so schwarz wie Schmiedezeug Vulkans. Bemerk ihn recht. Ich will an sein Gesicht mein Auge klammern und wir vereinen unser Urteil dann zur Prüfung seines Aussehens. Gut, mein Prinz, wenn er aber stiehlt, indes das Stück gespielt wird und schlüpfe durch, so zahl ich für den Diebstahl. Man kommt zum Schauspiel. Ich muss müßig sein. Wählt einen Platz. Sind die Schauspieler fertig? Ja, gnädiger Herr. Sie erwarten euren Befehl. Was bedeutet dies, mein Prinz? Mary, this is Mickey Maleko. Es bedeutet Unheil. Vielleicht, dass diese Vorstellung den Inhalt des Stücks anzeigt? Wir werden es von diesem Gesellen erfahren. Die Schauspieler können nichts geheim halten. Sie werden alles ausplaudern. Wird er uns sagen, was diese Vorstellung bedeutet? Ja, oder irgendeine Vorstellung, die ihr ihm vorstellen wollt. Ihr seid schlimm. Ihr seid schlimm. Ich will das Stück anhören. Für uns und unsere Vorstellung, mit untertäniger Huldigung, ersuchen wir Genehmigung. Schon 30-mal hat den Apoll sein Wagen um Neptuns Flut und Tellus rund getragen und 12-mal 30 Mond in fremdem Glanz vollbrachten um den Erdball ihren Tanz. Seid unsere Herzen Liebe treu durchdrungen und Hymens Bande Hand in Hand geschlungen. Mag Sonn und Mond so manche Reise doch, ehe Liebe stirbt, uns zählen lassen noch. Doch leider seid ihr jetzt so matt von Herzen, so fern von voriger Munterkeit und Scherzen. Ja, lieb, ich muss dich lassen und das bald. Mich drückt des Alters schwächende Gewalt. Du wirst in dieser schönen Welt noch leben, geehrt, geliebt. Vielleicht wird gleich ergeben ein zweiter Gatte. Oh, halt ein, Verrat nur könnte solche Liebe sein. Beim zweiten Gatten würd ich selbst mir fluchen. Die einen Tod schlug, mag den zweiten suchen. Das ist Wermut.
Das, was die Bande zweiter Ehe flicht, ist schnöde Sucht nach Vorteil. Liebe nicht. Es tötet noch einmal den toten Gatten, dem zweiten die Umarmung zu gestatten. Mag alles, was der Freude Antlitz trüb zerstören, was mein Wunsch am meisten liebt. Und hier und dort verfolge mich Beschwerde, wenn einmal Witwe, jemals Weib ich werde. Wenn sie es nun brechen sollte. Es ist fest geschworen, lass mich, Liebe, nun. Ich werde müd und möcht ein wenig ruhen, die Zeit zu täuschen. Wiege dich der Schlummer und nimmer komme zwischen uns ein Kummer. Habt ihr den Inhalt gehört? Wird es kein Ärgernis geben? Nein, nein, sie spaßen nur. Vergiften im Spaß. Kein Ärgernis in der Welt. Wie nennt ihr das Stück? Die Mausefalle. Und wie das? Metaphorisch. Das Stück ist die Vorstellung eines in Vienna geschehenen Mordes. Gonzago ist der Name des Herzogs. Seine Gemahlin Baptista. Ihr werdet gleich sehen. Es ist ein spitzbübischer Handel. Dies ist ein gewisser Lucianus, ein Neffe des Königs. Fang an, Mörder! Pox! Lass deine vermaledeiten Gesichter und fang an! Wohlauf, es brüllt um Rache, das Gekrächz des Raben. Gedankenschwarz, giftwirksam, Hände fertig, gelegene Zeit, kein Wesen gegenwärtig. Du schnöder Trank aus mitternächtigem Kraut, dreimal vom Fluche Hekates betaut, dass sich dein Zauber, deine grause Schärfe sogleich auf dies gesunde Leben werfe. Er vergiftet ihn im Garten um sein Reich. Sein Name ist Gonzago. Die Geschichte ist vorhanden und in auserlesenem Italienisch geschrieben. Ihr werdet gleich sehen, wie der Mörder die Liebe von Gonzagos Gemahlin gewinnt. Der König steht auf. Wie geht es meinem Gemahl? Wie? Durch falschen Feuerlärm geschreckt. Macht dem Schauspiel ein Ende. Leuchtet mir. Fort. Licht. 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 Der Gesunde hüpft und lacht, dem Wunden ist vergelt. Der eine schläft, der andere wacht, das ist der Lauf der Welt. Das ist der Lauf der Welt. Haha, kommt, Musik, kommt, ihr Flöten. Denn wenn der König von dem Stück nichts hält, ein und vielleicht, dass es ihm nicht gefällt. Ein und vielleicht, dass es ihm nicht gefällt. Musik! Nun ist die wahre Hexenzeit der Nacht, wo Grüfte gähnen und die Hölle selbst Pest taucht in diese Welt. Nun trinke ich wohlheißes Blut und täte Dinge, die der bittere Tag mit Schaudern säh. Still. Jetzt zu meiner Mutter. O Herz, vergiss nicht die Natur. Nie dränge sich Neros Seele in diesen festen Busen. Grausam, nicht unnatürlich lass mich sein. Nur reden will ich Dolche, keine brauchen.